Do eb tsamme am Kanal Sankt Valeri. Und da gibt eine Küstenstellung. Und mit den Überrenner. Aber hallo, ein Großaufgebot. Die Küstenstellung. Ich dät mal sagen, die müssen wir weghauen. Leichte Haubitze. Ihre Befehle? Auf die 3. Ihre Befehle? Die schwere Haubitze auf die 4. Melde mich zur Stelle. Unterwegs. Vorsicht mit der Munition. LKW einsatzbereit. Du, schaut lauter die Panzer. Ja, warte mal, wir wohnen doch. Meinen Tabak geklaut. Mehr nicht. Die Freude hat die Grenzen. Panzer hier. Kampfbereit. Ja, Kommandant. Jawohl. Mach ich. Oder sammeln. Hier. Alles klar. Ihre Befehle? Kümmer mich drum. Freunde, spionieren. Bereit. Ja, warte mal. Wegmarschieren. Jawohl, Kommandant. Erstatte Bericht. Jawohl, Kommandant. Vorbei. Bereit für den Vorstoß. Alles klar. Ja, Kommandant. Ja, pass auf, Mann. Da sitzt er drin. Artilleriestellung bereit. Artilleriebesatzung hier. Aber nimmer lang. Gleich liegt er drin. Er hat meine. Bereit für den Vorstoß. Bereit. So, die Herrschaften. Geht mal wieder da. Jawohl, Kommandant. Ja, ich sag mal, es kann was länger werden. Da hinten möchte er. Mister Valentine. Der dreht doch gepflegt seine Runden. Erstatte Bericht. Erstatte Bericht. Kümmer mich drum. Haben Sie erledigt. Bereit. Bereit. Mono, wie schaut denn aus? Der Fliegeralarm, wie kommt denn? Ein Bomber, der trifft sie gut. Warte mal. Den hab ich nicht so gern. Mach ich. Die Flak, auch nicht gut. Hol sie runter. Oh, Freunde, wo fliegt denn sie? Ach so. Waren schon richtig drauf. Vorsicht, Bombe im Tiefflug. Jetzt fliegen die ein bisschen tiefer als sonst. Ja gut, abgeschmiert. Ihre Befehle? Bestätigt. Alter Mann, mein Spionagetrupp. Wie schaut aus? Kümmer mich drum. Keine Sau da. Und da vorn? Kommandant? Kümmer mich drum. Da wird beschossen. Warte auf Befehle. Ihr Panzerlein, schaut mal nach. Der braucht da noch Hiebe. So, hier doch. Der Blödmann. Weg vom Fenster! Bestätigt. Ihre Befehle? Artillerie. Panzer. Richtig. Gut, den Großschossen hab ich's. Den hab ich verloren. Fahrer meldet sich zur Stelle. Batterie hier. Ja, Mann, möchten her. Wir sind dabei. Hat ein Problem? Ich löse das. Befehle? Jawohl. Jawohl. Sind unterwegs. Reparaturen werden gestartet. Der Panzer 4, wieder fit. Sind unterwegs. Allerdings loss meinen Panzer zu München übrig. Kehre zur Basis zurück. Was hat der gemeint? Die Küstenstellung. Die muss ich überrumpeln. Um den da. Meine Teichbomber hab ich aa. Luftunterstützung unterwegs. Gunbomber. Die Junker, jawohl. Batterie hier. Batterie bereit. Klar und deutlich. Durchpflügen. In Ordnung. Artilleriebesatzung hier. Wir sind dabei. Bereit. Wird gemacht. Panzer hier. So, Freunde. Starten wir wieder durch. Artilleriestellung bereit. Ich hab ihn schon gesehen. Mit seiner Artillerie. Das Ziel ist erledigt. Batterie bereit. Klar und deutlich. Ich bin verwundet. Batterie hier. Batterie bereit. Jawohl, Kommandant. Pass auf, Mona. Wo ist ein Auto? Batterie hier. Jawohl. Hier. Ihre Befehle? Ne, Luftabwehr. Ja, sowas. Ziel ist erledigt. Batterie hier. In Ordnung. Die Buben leben ja noch. Bereit für den Vorstoß. Alter, der Vorstoß. Jetzt werd ich da durchbredelt, ha? Was sagst du dazu? Dann fahr ich denen in den Buckel. Und saus da hinten. Wobei, warte, schon gut. Ihre Befehle? Wir sind dabei. Probleme machen die nimmer. Ja, Kommandant? Verstanden. Ronny, komm jetzt. Hör auf mit Gebrüll. Batterie bereit. Bestätigt. Jetzt runter. Blink schon. Panzer hier. Wir werden siegen. Nicht das. Den Feind von hinten überrumpeln. Panzer hier. Fliege zurück. Wir sind jetzt weg. So, wir sind dran, hopp. Alles klar. Wir drehen durch. Gibt den Gnadenstoß. Artilleriebesatzung hier. Verstanden. Artilleriestellung bereit. Kampfbereit. Für den Sieg! Die Briten mit der West. Gibt den Gnadenstoß. Warte auf Befehle. Alles oder nichts. Wir werden siegen. Ja, Mann, dachte das. War die Hüttenstellung. Und jetzt möcht er die zentrale Stellung. Aha. Gut. Das is so viel. Sofort. Infanterie bereit. Los, los, los! Mona, vortanzen. Zum Todestanz. Ja gut, da hinten drin, ha? Kannten Geschütze stehen. Erstatte Bericht. Erstatte Bericht. Los, los, los! Nicht erstatten, vortreten. Erstatte Bericht. Bei der, die Buam do. Kümmer mich drum. Batterie hier. Du bisch halt naus. Bestätigt. Beitragst du was? Eine gepflegte Salve, ha? LKW hier. Unterwegs. Vielleicht sollt ich meine Flanke sichern. Bereit. Verstanden. Batterie hier. Wir sind dabei. So, er schlängelt sich da durch, der Profi. Lieber Gott. Trefft mir schön. Oh Gott. LKW hier. Ja, der Profi is am Werk. Merk schon. Bereit. Bestätigt. Kommandant? Artilleriestellung bereit. Ein Vickers. Und ja. In Ordnung. Artilleriestellung bereit. Des hat die Schüssel was weg. Hier is immer noch drin, du dumme Sau. Melde mich zur Stelle. Bestätigt. Bereit. Alles klar. Geben Sie uns ein Ziel. Sofort. Befehle? Befehl? Alles klar. Bitte so. Bei ihm dauert noch e bissel. Der is nei an der Front. Liebes Fräulein. Batterie feuerbereit. Artilleriestellung bereit. Batterie hier. Jetzt aber schnell. LKW hier. Bereit zum Einsatz. Bestätigt. Batterie hier. Melde mich zur Stelle. So, der schwingt sich. Alles klar. Bei der Mann. Kurz und klar geschossen. Dann mach ich mir den da. Und meine Junker. Da drüber halten. Klar. Kampfbereit. Der Fliegeralarm, der hinten. Kampfflieger. Oh, das is er. Artilleriestellung bereit. Die Flugabwehr, wo sitzen? Bestätigt. Batterie bereit. Bei der Kampfflieger. Unterwegs. Warte auf Befehle. Den Rest machen die Panzer. Wir werden siegen. Batterie bereit. Alles klar. Wir sind dabei. Ja, Kommandant? Ladies, schon Auto. Guck bitte, oder? Da is so. Kampfbereit. Feuern aus allen Rohren. Ja, Kommandant. Is wichtig, die Panzer san weg. Des kriegen mer schun klor. Ja gut, hab ich nix mehr. Ihre Befehle? Los, los, los! Artillerie bereit. Hoppala, die Bombe do. Einsatzbereit. Für den Sieg! Das haben Sie verdient! Panzer hier! Bestätigt. Bereit. Do haben e paar so Rädel, gell? Zentrale Stellung, wo sin die? Do drin. Wobei, hab ich schun. Und dann möcht ich noch die nördliche Stellung. Kehre zur Basis zurück. Auf nach Hause. Kommandant? Bereit. Jawohl, Kommandant. Ja, Kommandant? Wobei, is do noch was hinten? Wahrscheinlich nimmer, oder? Bestätigt. Was haben wir in die Schützenlöcher? Batterie feuerbereit. Zu Befehl. Panzer hier. Bereit. Schon auf dem Weg. Ihre Befehle? Bereit für den Vorstoß. Artilleriestellung bereit. Schon unterwegs. Artilleriestellung bereit. Bombenstellung halten. Die knocken mit der Artillerie aus. Bleibt der noch vorn? Ihr Jungs braucht Munition? Warte auf Befehle. Erstatte Bericht. Wir haben sie alle erwischt. Sofort. Ihre Befehle? Wir sind dabei. Ihre Befehle? Vorwärts! Erstatte Bericht. Bestätigt. So, wie schaut's denn aus? Die Baum fliegen, gell? Der Panzer weg. So, der Divebomber. Verstanden. Der macht nochmal. Warte auf Befehle. Valentine. Wir sind dabei. Den kriegen wir klar. Mit den Feindenkräften. Wir sind dabei. So, das war die nördliche Stellung. LKWs zerstören. Lebt da noch was? Schon dabei. Artilleriebesatzung hier. Die LKWs. Da waren die. Verstanden. Artilleriestellung bereit. Batterie einrichten. Panzer hier. Mach ich. Ich flieg mal durch, gell? Wieder rot Infanterie. Die Mann hört mich nicht auf. Batterie bereit. Wir sind Batterie bereit. Bereit für den Vorstoß. Schon dabei. Wobei, die haben noch was. Ja, und Fuhrpark. Freunde, die Party ist vorbei.